Kein anderer sonst, als der Wallenstein! Wir glauben, einen Krieg zu führen, der Frieden bringen wird, weil wir so die Wurzeln des Bösen in der Welt herausreißen? Das ist doch eine falsche Argumentation. Krieg erzeugt Krieg. O schöner Tag, wenn endlich der Soldat ins Leben heimkehrt, in die Menschlichkeit, zum frohen Zug die Fahnen sich entfalten und heimwärts schlägt der sanfte Friedensmarsch. Wir sind Soldaten, wir sind Verkommnung, wir sind Soldaten, wir sind Verkommnung! Für uns heute aber gilt, wer die Welt wirklich retten will, diesen kostbaren, einzigartigen, wunderbaren Planeten, der muss den Hass und den Krieg gründlich verlernen. Wir haben nur diese eine Zukunftsoption.